Für mich ist es schon wichtig, morgens zu rennen, weil es hilft mir, einfach den Tag zu starten. Es gibt mir Energie und äh, es hilft mir, innerlich fit zu sein. Ich brauche das auch für den Tag. Also ich bin flotter unterwegs und ich laufe eh immer die Straßenbahn hinterher, also dann habe ich Luft dazu. <laughs> Laufen, also beim Laufen nehme ich mir die Zeit einfach über mich, um das Leben nachzudenken über Themen, die mich einfach in dem Moment beschäftigen. Ja, die Zukunft, so was ist mich mein Studium, meine Beziehung zu meinen Mitmenschen. Ich bin in Deutschland aufgewachsen. Ich bin immer knapp dran. Ich war neun, als ich Kamerun verlassen habe. Aber wie ich denke, ist mir von Deutschland eingeprägt. Ich studiere Französisch als Hauptfach. Mein Nebenfach ist Soziologie und Amerikanistik. Also das ist die Uni Mainz und ich habe nie festgestellt, dass hier in der Mitte ein Fahrradweg ist und, und da waren immer so viele Studenten und dann gab es immer einen Fahrräder, der, der wie hinterkam und, und sich aufgeregt hat und da dachte ich, dachte ich immer so, geh doch zur Seite, so, Das sind so viele Studenten und ich wusste nicht, dass sie eigentlich hier fahren dürfen. Hallo, wenn ich mit Freunden zusammen bin oder Menschen, mit denen ich mich gut verstehe. Es muss nicht immer Sinn machen. Hauptsache, wir haben Spaß. Also es ist einfach albern sein. Ich bin gerne albern. <laughs> ich denke schon oft an Afrika. Das ist, das ist meine Heimat. Irgendwie. Ich habe eigentlich gute Erinnerungen. Meine Mutter erzählt mir viel von ihrer Kindheit, von Sachen, die sie so erlebt hat. Also man merkt oder man weiß, wie die Leute leiden oder dass sie wenig haben. Aber ihnen geht es gut mit dem wenig, was sie haben. Und das, das bewundere ich sehr. So, wir werden Gombo kochen. Und dann gibt es schon ein bisschen das Gefühl vom Heimat. Da wir auch mit den Händen essen, schmeckt doch doppelt besser. Als das. Ich glaube ist mir schon wichtig. Wenn man sich damit beschäftigt, kann es schon verwirrend sein. Aber Einerseits finde ich auch, dass Glaube etwas mit Wahrheit zu tun hat und Wahrheit ist Licht und das befreit. Ich war ein Teenager, als wir die Kirche Jesu Christi der Heiligen der letzten Tage kennengelernt haben. Durch die Belehrungen sind wir stärker zusammengewachsen. Der Fokus ist auf die Familie. Ich bin Studentin, ich liebe Sprachen, ich liebe die Natur, ich liebe Sport. Mein Name ist Manuela und ich bin Mormonin.